Ja, sagt's einmal, wo sind denn die ganzen Tupperschüsseln schon wieder? Ich hab keine. Tupper? Ich? Nein. Ja, wahrscheinlich hat's die Katz wieder alle verzogen. Auf mit deinem Rucksack. Du machst dei Sporttaschen auf und du schaust in die Aktentaschen rein. Aha. Ja, die hast du gemeint. Ja, und jetzt wascht es alle gleich aus. Ich bin doch da herin nicht der Depp. Ah, endlich Wochenende. Hab ich mich schon auf mein Schweinsbraten gefreut. Täuscht di fei net, gell? Ich hab mich umentschieden. Ich hab Tofu-Pflanzerl gemacht, damit du mir net zu fett wirst. Du, da hört sich der Spaß fei auf, gell? Na, is schon Schweinsbraten. Schön saftig und schau, Punkt 12 fertig. Und wer is wieder net da? Unsere Kinder. Mei, oh mei, wenn wir wenigstens am Wochenende einmal miteinander essen könnten. Reg dich net auf, bleibt uns mehrer. Ja, du meinst dir. Wer net kommt zur rechten Zeit. Soll ich das auch mal sagen in Zukunft beim Sex? Mei, Entschuldigung, weil ich einmal ein wenig zu viel getrunken hab. Einmal, genau. Weißt was, jetzt fangen wir an, wenn's net zubekommen. Ich glaub, ich spinn. Wenn das net unsere Kinder sind, dann soll mich auf der Stell der Blitz treffen. Bitte, lieber Herrgott, lass das ein Postbot sein. Aber die zwei haben doch einen Schlüssel. Wenn ich leit, dann machst nie auf, oder was? Weil's ein Unterschied is, ob ich heut einen Schlüssel vergiss oder ob ich ihn vor lauter Rausch nimmer ins Schlüsselloch reinbring. Na mei, weil ich einmal. Vorsicht, Mandel, gell? Vorsicht. Mama, was soll jetzt das? Hey, das sind alles seine Klamotten, die beim ganzen Haus umeinander flackern. Aus dem Wintergarten, aus dem Bad, vorm Bad, aus deinem Zimmer. Ja, Mama, was soll man jetzt damit? Wenn das Zeug schon so lang rumflackert, dann gehört's erst mal gewaschen, oder nicht? Ganz genau. Und bis Mittag möcht ich die Wäsche auf der Leine hängen sehen. Sonst was? Sonst steck ich den Router ab. Schluss mit WLAN. Mein Gott, hey. Aber ich weiß ja gar nicht, wie so eine Waschmaschine funktioniert. Weißt du das? Schaut ein Tutorial auf YouTube, sonst findet's auch über alles. Ich kann ja mal schauen. Du Papa, kann ich heut auf die Nacht das Auto haben? Schon wieder? Ja, freilich. Musst halt nur vorher noch zum Tanken fahren. Na, passt schon. Der Tobi holt mich ab. Ja, was is denn jetzt? Bist mir fremdgegangen, ha? Geh, ich? Ja, stimmt. Das is auch eigentlich eher unwahrscheinlich. Ja, wie meinst jetzt das? Ja, hast irgendwas angestellt? Ach, so ein Schmarrn. Ich werd doch meiner Frau mal ein paar Blümchen mitbringen dürfen. Raus damit, was willst denn? Gar nix, ehrlich. Na ja, dann geh her. Das stellen wir zum Abendessen dazu, das schaut bestimmt schön aus. Ah ja, wegen am Abendessen. Der Franzi hat mich gefragt, ob ich ihm beim Räuchern helfen kann, weil der schafft das allein ja nicht und der darf jetzt anfangen. Also. Schau, dass du rauskommst. Ja, werd ich noch einmal Blümchen bringen.